heißt es? Ich dachte, die Zeit war nichts. Es ging so hin und auf einmal richtet sich der Tag vor mir auf. Ich habe den Kranz im Haar und die Glocken. Die Glocken. Die Glocken. Ich wollte, der Rasen wüchse so über mich. Und die Bienen summten über mich hin. Sieh, jetzt bin ich eingekleidet und habe Rosmarin im Haar. Gibt es nicht ein altes Lied? Auf dem Kirchhof will ich liegen, wie ein Kindlein in der Wiegen. Och, mein armes Kind, wie sie bleich sind unter ihren blitzenden Steinen. Oh Gott, ich könnte lieben. Warum nicht? Man geht ja so einsam und tastet nach einer Hand, die einen hielte. Bis die Leichenfrau die Hände auseinandernehme und sie jedem über der Brust faltete. Aber warum schlägt man einen Nagel durch zwei Hände, die sich nicht suchten? Ich weiß es nicht. Was hat meine arme Hand getan? Dieser Ring sticht mich wie eine Natter. Aber er soll ja ein wahrer Don Carlos sein. Aber ein Mann, den man nicht liebt. Tue sie's, du, ich schäme mich. Morgen ist aller Duft und Glanz von mir gestreift. Bin ich denn wie die arme, hilflose Quelle, die jedes Bild, das sich über sie bückt, in ihrem stillen Grund abspiegeln muss. Die Blumen öffnen und schließen, wie sie wollen, ihre Kelche der Morgensonne und dem Abendwind. Ist denn die Tochter eines Königs weniger als eine Blume? Du lieber Engel, du bist ja ein wahres Opferlamm. Jawohl! Und der Priester hebt schon das Messer. Oh. Mein Gott! Mein Gott! Ist es denn wahr, dass wir uns selbst erlösen müssen mit unserem Schmerz? Ist es denn wahr? Die Welt sei ein gekreuzigter Heiland, die Sonne seine Dornenkrone und die Sterne die Nägel und Speere in seinen Füßen und Lenden. Mein Kind. Mein Kind, ich kann dich nicht so sehen. Es kann nicht so gehen. Es tötet dich.
Wer weiß. Vielleicht. Ich habe da etwas in meinem Kopf. Wir wollen sehen. Komm. Thank you.